Hallo Leute, ich begrüße euch hier bei meAppleCat. Heute sparen wir etwas Strom und zwar mit dem Tweak Auto Dimm Without Lock. Den könnt ihr euch kostenlos aus der Big Boss Freeper herunterladen und der Tweak hat nur eine ganz interessante Funktion. Dazu gehe ich mal in die Einstellungen und dann suchen wir uns hier den Tweak heraus, Auto Dimm, dort steht es und der macht nun folgendes, der aktiviert die Dimm-Funktion, ohne dass euer Device gesperrt wird. Das heißt, euer Bildschirm wird abgedunkelt und auf Wunsch verschwinden alle App-Icons im Hintergrund, sodass man dann nur noch das Wallpaper sieht. Und das ist so die grobe Funktion des Tweaks. Ich werde den mal einschalten. Ihr seht hier ganz unten bei Dimm Delay kann man noch einsetzen, wie lange das Ganze dauern soll, bis dort abgedimmt wird. Ich habe jetzt mal hier auf fünf Sekunden gestellt und dann gehen wir mal direkt auf meinen Home-Screen und warten mal fünf Sekunden ab. Dann sollte der Bildschirm heruntergedimmt werden und hier seht ihr schon, alle App-Icons verschwinden im Hintergrund. Und wenn ich einfach wieder auf den Bildschirm drauftappe, dann ist das Ganze sofort wieder im Normal-Modus. Wir können hier noch ein paar mehr Einstellmöglichkeiten vornehmen. Dazu gehen wir noch mal in die Settings, wählen uns Auto Dimm heraus. Ihr seht, man kann hier einstellen, dass das Ganze deaktiviert wird. Na, jetzt nicht einschlafen. Dass das Ganze deaktiviert wird, wenn euer iDevice am Strom hängt. Das könnt ihr also hier ein- und ausschalten. Ihr könnt auch auswählen, dass das Ganze nicht passiert in verschiedenen Apps. Das heißt, wenn ihr eine App habt, wo ihr nicht wollt, dass das Ganze stattfindet, dass plötzlich der Bildschirm dunkel wird, könnt ihr das hier ganz einfach auch aktivieren und deaktivieren. Und ihr könnt auch noch hier einstellen, dass die Icons nicht versteckt werden sollen. Wobei, das ist eigentlich die ganz coole Funktion, wie ich finde. Das sieht irgendwie ganz nett aus, wenn der Bildschirm so runterfährt und die Icons verschwinden im Hintergrund und man hat freie Sicht auf das Wallpaper. Und das sind die Funktionen dieses Tweaks, Leute. Probiert ihn mal aus. Ist eine ganz witzige Sache. Nennt sich Auto Dimm Without Lock und ist kostenlos erhältlich in der Big Boss Repo. Und dann hoffe ich, sehen wir uns das nächste Mal wieder hier bei MeAppleCat. Macht's gut. Tschüss. Danke fürs Zusehen und vergesst nicht zu abonnieren. Die Katze hat gesprochen. MeAppleCat. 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 MeAppleCat.